Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Es ist wieder Mittwoch, das heißt, es hat wieder, also so wie jedes Mal eigentlich, ein Update gegeben. Ja, heute sind die neuen Andalusier rausgekommen, also die, sieht man schon? Also die überarbeitete Andalusier Generation 3. Zusammen mit dem Outfit, das ich unter anderem gerade trage, und Pferderüstung. Ja, dann kann ich mir die mal anschauen. Kann man, glaube ich, entweder nur vier oder fünf leisten. Ich habe vorhin noch Starcoins aufgeladen. Das sind schon. Oh mein Gott. Aber wieso ist denn niemand? Ich hätte jetzt gedacht, der wäre voll. Okay, wow, zwei Spieler. Okay, da. Oh, ist der toll. Okay, ich schaue es mir mal. Wow. Okay, du bist schon mal gekauft. Oh, der. Oh mein Gott. Ja, die sind echt toll. Und die Animationen. Schauen wir die nachher nochmal an, nachdem ich den gekauft habe. Oh, das ist cool. Okay, dann den Weiss kaufe ich sowieso. Den Schwarz auch. Okay, warte, das wären dann schon vier. Oh nein, ich bin so arm. Den finde ich jetzt. Ja, der gefällt mir jetzt ein bisschen weniger. Den muss ich kaufen. Ich habe schon bis 6. Oh, den will ich. Obwohl. Der geht jetzt einigermaßen. Also auf jeden Fall die vier werden gekauft. Und wenn ich mir einen fünften kann leisten kann, nur den da. Okay, dann fange ich mal. Obwohl, die Mähne will ich noch anschauen. Ah, bei dieser Mähne bin ich schon bei den anderen Andalusier kein Fan davon gewesen. Ich weiss nicht, irgendwie gefällt mir die nicht. Die da ist toll. Oh mein Gott, ist die Oh mein Gott, ist die cute. Das da ist auch mega schön. Oh, das hat ja da oben auch noch so ein Zöpfchen. Ach, wie cute. Oh mein Gott, ist auch mega schön. Stimmen. Okay, nein, das passt jetzt nicht wirklich. Okay, ich glaube, mein Favorit ist auf jeden Fall die da. Ich finde die mega, mega toll. Ja, ich nehme die. Also der andere Andalusier, der so aussieht, heisst bei mir Storm. Dann wird es vielleicht Stormy. Ich weiss sehr, sehr Storm. Stormy. Ja, Stormy habe ich noch nicht. Genau. Denn du siehst aus wie eine junge Stute. Stormy. Oh, wie süß. Ah, die sind toll. Gut, dann würde ich sagen, Stormy ist gekauft. Ich habe einen neuen Andalusier. Nice. Oh, wie sie schon daherläuft. Okay, ja, einmal in mein Gesicht rein. Habe ich auch sehr gern. Gut, ich tu mir mal in den Stall schicken. Ich habe vorhin in meinem Stall extra ein bisschen Platz gemacht. Denn der Weiss muss sowieso sein, genau mit dieser Mähne. Du bist der Shadow. Ups, Shadow Fan habe ich schon, dann wird's ein Shadow. Fax gibt's da leider nicht. Okay, dann bist du halt Shadow Fall. Ja, Shadowfall. Weil ich bin mal riesiger Fan gsi von Herr der Ringe und dort der Schattenfell ist ein Andalusier, tatsächlich. Ein weißer Andalusier und im Englisch heisst er Shadowfax. Aber Fax gibt's da leider nicht. Genau, darum ist das halt einfach der Schattenfell. Genau, du bist. Moment, ist das ein Hengst oder ist das eine Stute? Nevermind, ignoriert, was ich vorher gesagt habe. Der Schattenfell ist doch kein Andalusier. Ich weiss nicht, wieso ich das letzte Mal so gelesen habe. Aber es ist trotzdem ein spanisches Ross, also geht so in die Richtung. Man könnte wetten, damals ist Andalusier gestanden. Ein erwachsener Hengst bist du. Dann würde ich sagen, der Schattenfell ist gekauft. Oh mein Gott, ich habe neue Schattenfell. Ah, wie toll! Wie toll ist das denn? Du wirst jetzt geritten. Oh, er hat ja blaue Augen. Oh mein Gott, wie toll. Oh mein Gott, ist das Ross schön. Ja, der ist mega, mega toll. Also darf ich vorstellen, Schattenfell. Oh mein Gott, ist das toll! Oh mein Gott! Okay, das sieht jetzt ein bisschen komisch aus irgendwie. Vielleicht auch, weil es einfach laggt. Huch. Irgendwie wirkt es so, als ob es laggen würde, wenn man, jedes Mal, wenn ich sage laggt, unglaublich. Ich weiß nicht, der Trab ist irgendwie. Der ist irgendwie komisch. Die kann ich, die kann ich und die kann ich. Also eben noch nicht. Okay, das geht jetzt ein bisschen Spezielles mit dieser Mähne. Oh, das. Okay, das ist cute. So vorne mit der Mähne, wo noch so ist. Jö. Und die finde ich halt am schönsten. Die da. Geht so. Ich würde sagen, ich nehme die da bei dem. Okay, du bist etwas mit Dark. Darkness. Habe ich eine Darkness schon? Nein, gut. Du bist eine erwachsene Stute. Ich würde sagen, Darkness ist gekauft. Hello Darkness. Dass ich noch keine Darkness habe. Oh, richtig gut. Gut, ich tue mich auch in den Stall schicken, weil ich habe jetzt meinen absoluten Favorit, nämlich den Schattenfell. Dann unter anderem noch der da. Ich glaube, ich kann mir sogar noch zwei leisten. Das ist super. Okay, die Standardmähne bei denen gefällt mir einfach irgendwie nicht. Genau, ich bleibe bei der. Dann wirst du auch irgendetwas mit Tsunami heißen. Geht's in the Wave? Oh mein Gott, Tsunami Wave. Boom, yeah. Gut, du bist Tsunami Wave, du bist eine junge Stute. Als ich den anderen Andalusier angeschaut habe, damals beim Silverglade Landgut, habe ich den Namen Tsunami entdeckt und darum hat das, was mir so Tsunami heisst, und das war etwa die Farbe gewesen. Und jetzt wird es halt einfach Tsunami Wave. Gut, dann Tsunami Wave ist gekauft. Was Tsunami Wave? Moment, hat sie grüne Augen? Tatsächlich. Oh, die Augen sind ja mal schön. Und dann der da. Oh, gerade mit der Mähne. Perfekt. Dear Butterfly. Lieber Schmetterling. Das ist cute. Ja genau, der Express Express. Das ist ein sehr toller Namenstag-Stable. Danke für den tollen Zufall. Counter. Der Counter. Country. Boom, yeah. Das ist Country. Ich glaube, das schreibt so. Du bist ein erwachsener Hengst und ich weiß jetzt nicht, wieso ich dich Country nenne. Okay, dann würde ich sagen, bist du gekauft? Was sagt man? Country oder Country? Der Country ist gekauft. Das passt. Oh, ist das schön. Okay, das passt extrem zum Schattenfell. Oh, wie schön. Oh mein Gott, ist das schön. Gut, dann tue ich dich schnell verpflegen. Kann man jetzt doch alle Andalusier können kaufen, die ich wollte. Das ist per... Ja, da freut sich jemand. Das ist perfekt. So, und der Schattenfell ist Level 2. Yay! Okay, dann ja, dann wär's das eigentlich schon wieder gewesen. Ich find vor allem der Schattenfell, also der weiße Andalusier mit dieser Ausrüstung extrem schön. Am liebsten würde ich nicht schon leveln. Oh nein, die kann sich keinen kaufen. Oh Gott, wie schade ist das bitte? Okay, dann würde ich sagen, wäre es wieder für heute gewesen. Ich habe mir jetzt doch eben, wie gesagt, alle Andalusier können kaufen, die ich wollte. Und ja, dann hoffentlich hat euch das Video gefallen. Ich habe ein bisschen unterhalten und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.